Sorgfältig knöpft Mama Ida die weiße Bluse der kleinen Colette zu. Ganz brav hält die dreijährige Tochter von Robbie Williams still. Dafür gibt es von Mama ein Küsschen zur Belohnung. Der hilft auch sicher gegen die Aufregung. Denn heute ist ein großer Tag für ihre Coco, wie die 42-Jährige ihre Kleine liebevoll nennt. Und zwar ihr erster Schultag. Ein aufregender Moment für alle, nicht nur für Robbys kleines Mädchen. Denn Mama Ida ist ganz schön traurig, dass ihr Baby nun nicht mehr wirklich ein Baby ist. Aber nicht nur die stolze Mama könnte glatt ein Tränchen verdrücken. Auch Papa Robbie steckt die Einschulung seines kleinen Schatzes nicht einfach so weg. Ihm ist es ein Anliegen, Coco an der Hand zu nehmen und zur Schule zu führen. Hach ja, die Kleinen werden eben so schnell groß.